Lange blonde Wallemähne, da kommen uns doch sofort so einige Bilder in den Kopf. Die Märchenfigur Rapunzel der Gebrüder Grimm oder etwas moderner der kolumbianische Popstar Shakira mit der unvergleichlichen wilden Lockenpracht. Doch es sind weder Rapunzel noch Shakira, die sich in der französischen Hauptstadt Paris aufhalten, sondern die Ex von Popstar Dieter Bohlen. In Mini-Kleidchen und sexy Lack-Overnies leuchtet sie mit ihrer platinblonden Lockenmähne mit dem Eiffelturm um die Wette und bringt somit Latino-Feuer in die Modemetropole. Bei diesen Aufnahmen könnte man glatt meinen, es handle sich um ein Shakira-Double. Neben dem nächtlichen Ausflug zu den Pariser Wahrzeichen stehen außerdem Kultur- und Kunstbesuche auf dem Programm. Dafür tauscht sie die hohen Stiefel gegen bequeme Chanel-Slipper ein und kombiniert sie mit Rüschensocken. Von sexy zu brav. Einfach dreschick, liebe Estefania.